Ich glaube, an dem Spruch ist was dran. Happy wife, happy life. Ähm, ja. Gibt's da was, was du mir nicht erzählen willst? Nein. Oh, sehr schön, sehr schön, Kumpel. Oh mein Gott. Nein, das wird schon. Vielleicht hat sie es noch gar nicht gesehen. Ja, richtig. Vielleicht hat sie es wirklich noch nicht gesehen. Ja. Drei Frauen? Wow, wow. Wow, Backpawks. Willst du einen Drink? Auf jeden Fall. Ich bin Schauspieler. Warte, ist er jetzt Schauspieler? Weiße Männer, bring's nicht. Ein unmoralisches Angebot. Making your way in the world today takes everything you've got. Bist du nicht mehr ganz dicht? Hey. Hä? Hey. Ich finde das einfach sehr traurig. Ich bin ein Mistkerr. Ja, ich meine, das ist wie ein räudiger Hund, den niemand haben will. Willst du jetzt etwa einen Bettler um Geld an? Ja, und dann stinkt er auch noch. Und man will ihn nur noch loswerden. Mein Weißer wird es bis zum Morgengrauen nicht schaffen, weil er vorher von einem Taxi überfahren wird. Halt dieses Scheiß! Setz dich hin! Ich bin so enttäuscht von dir. Halt es nicht! Das ist ein Cosmopolitan. Das ist ein Männerdrink. Wollen Sie mich bestechen? Okay, versuchen wir es. Bono, auf Lautsprecher. Mögen Sie Paul McCartney. Los geht's. Geben Sie es ihm. Los, geben Sie es ihm. Damit meine ich nicht mich. Ich bin dein Freund. Ich werde dich unterstützen. Aber wie unterstützt man einen Mistkerl? Offensichtlich geht's nicht um mich gerade, aber... Yeah! Stehen bleiben! Zwingen Sie mich nicht, Sie zu verfolgen! Bleiben Sie stehen! Ich bin nicht sicher, ob es dir reicht, nur mit mir zusammen zu sein. Komm, komm, komm! Bist du der Natural Born Killer? Oder bin ich der Natural Born Killer? Hey, seht mich an! Ich bin Mary Flynn! Dich hat ein Hund an die Wand gespielt in... So ein Quatsch! Marley and me! Marley! Marley! Oh, Marley! Na, warte! Sometimes you want to go for everybody! Hey, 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 hör auf! Jetzt mach hier keinen Lärm und stell dich gefälligst am Ende der Schlange an. Jetzt mach endlich, Blödmann! Das passiert, wenn die nicht mehr gefragt sind. Ja, ich traue mich. Total verrückt.